Bonjour, merci, dass ihr Astrid Lulling TV am Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.delu gesehen und lauschen. Ich war froh, dass unser Nationalfeiertag dieses Jahr auch besonders gefallen ist, was es mir erlaubt hat, auch um 4 Uhr und Samstag sowie den 23. Juni selber und die Feierlichkeiten an der Stadt und aber auch an meiner Heimisch zu Schöffling teilzuholen. Das hat mir sich gebracht, dass ich den 22. Juni am Stadter Theater bei der Rezeption von der Stadter Gemeng viel Freunde Bekannter getroffen, sowie auch den 23. Juni an der Kathedrale, an der Chambre, Déjeuner vom Außenminister an der Philharmonie. Bei all diesen Gelegenheiten als le Tout Luxembourg oder Bâle präsent, was dieses Jahr aufgrund von der politischen Situation besonders interessant war. Vielleicht mengen, es gibt nach 400 Vakanz zu einer Regierungskrise und dann schließend am Oktober zu Neuwahlen kommen. Es gibt natürlich auch etliche, die das unbedingt verhindern wollen. Ich mache kein Wett, aber wenn es tatsächlich zu 4 gezündeten Chamberwahlen käme, für dich seit 1968, wo ich auch schon dabei und nicht ganz unschuldig war, da geben für dich seit 1979 am Mai 2014 nimmer Europawahlen stattfanden. Und dann hätten wir gut kein Problem mehr mit doppelten Kandidaturen. Ich so schon seit über 20 Jahren, wir kämen nimmer davon weg, für dieselben der Europa Chamberwahlen aufzahlen, wenn wir mal eine Regierungskrise gingen fertig bringen. Ich habe nie gedacht, dass ich das nach Fleischkinder leben. Look sieht es so aus, wie das es kein Sinn. Es gab schon oft an den letzten 40 Jahren, muss ich so, mehr gut politisch Gründe für eine Regierungskrise wie 1968. Ich bedauere, dass es die Bommel an das Rell sind, die an einer schwerer Finanz- und Wirtschaftskrise, die damit nichts zu tun hat, eventuell zu Neuwahlen führen könnten. Wait and see. Es ist nicht gut für ein demokratisches Land, das aufgrund von all den Peinlichkeiten, die nur am Kader vom Bommeleer-Prozess kolportiert gehen, vielleicht Confiance an Politik und an Politiker verlieren, riskieren, bei Wahlen Extremisten zu stärken, links oder rechts. Das wir für Wachstum und Beschäftigung am Land, die wir dringend brauchen, kontraproduktiv. Wir müssen gut aufpassen, das heißt Land durch das Peinlichkeiten und Beholen von Responsablen nicht nach mehr Kredibilität verliert, wie das schon durch den Mangel an staatsmännischem Beholen an anderen Dossiers der Fall ist. Bei dem politischen Personal, das wir haben, also doch nicht hilfreich, wenn die Kompetenz an den Sektoren, wo unser Reichtum geschaffen wird, durch Vorwurf aufgrund von ihrem Verhalten, ob Preise gingen so in Nebenkriegsschauplätzen demontiert gehen. Es wird nicht am Ende vom Land, wenn wir an einer Zeit, wo es an der Europäischen Union gilt, solid und glaubwürdig Positionen zu verteidigen, wenn an so einer Zeit als Regierung praktisch am Conseil des Ministres zu Brüssel bei den wichtigen Verhandlungen, wo es doch in Zukunft geht, was es da Abonné absent wird. Ihr seht also, Decisionen für Neuwahlen zu provozieren, die sind äußerst delikat und von einer großen Tragweite. Den ökonomischen Kontext ist ohne Zweifel nicht favorabel für Aventuren an diesem Stil. Auf der anderen Seite kann nimmer der Wähler, an dem sie schwätzt, enger Situationen einsetzen, die sich immer mehr deterioriert hat. Die nächste Stage werden als eine Antwort geben,
Es bleibt extrem spannend. Gott sei Dank sind wir am Europäischen Parlament nicht als Abonné absent, besonders auch was die 3 CSV-Europadeputierten nur geht, die ja bis Juli 2014 gewählt sind, egal was dahin geschickt. An den nächsten Tagen und Wochen stimmen wir für große Decisionen, was die Reform von der europäischen Agrarpolitik, Finanzperspektive von 2014 bis 2020, die Fiskalität de l'Épargne, der Kampf gegen Steuerfraude und so weiter angeht. Ich muss diese Emission schon den 26. Juni zu Brüssel abholen, weil ich den 27. und 29. Juni und einer wichtigen Sitzung vom Büro von unserer Europäischen Volkspartei-Fraktion zu Porto teilholen, wo es den Accord de Libre-Échange mit den USA geht, wo wir ganz vorsichtig sein müssen, für negative Auswirkungen, besonders auf die Landwirtschaft zu verhindern. Ich kann auch heute noch nicht voraussagen, was am Parlament, am Europäischen Parlament, a puncto Budget für 2014 bis 2020 und a puncto Agrarreform zu Straßburg an der Plenarsitzung vom 1. bis 4. Juli geschehen wird. Das für das, dass das Europäische Parlament an diesen Dossieren so entscheidend ist, dass es von uns aufhängt, ob es eine Decision gibt. Ich hätte gerne eine Solution für am 1. Juli einer irländischen Präsidenz, über die wir zu Straßburg nach am Juli an unserer Plenarsession aufstimmen könnten. Aber wenn die Ministerin sich nicht genug an unsere Richtung bewegen, dann ist kein Akkord, meiner Meinung nach, besser wie ein fauler Kompromiss. Ich werde Gelegenheit tun, euch heute zu informieren, was rauskommt bei den Diskussionen an der Woche vom 24. bis 23. Juni, wo es besonders zu Lützeburg Kirchbirch, nicht an der Chambre, zwischen Parlament, Kommission und ihrer Präsidenz, irländischer Präsidenz, nachher der Partei am nächsten lang gehen wird oder auch nicht. Für die Vakanz stehen also auch an Europa große Decisionen, wofür die Plenarsession vom Europäischen Parlament am Juli zu Straßburg hat ein gut gefülltes Programm, ob zu Lützeburg wie an Europa. Ich muss sagen, zu Lützeburg und an Europa, als eine gewisse Nervosität zu spüren, hoffen wir, dass das Turbulenzen aber sehr kriegen. Vertrauen, von dem vieles aufhängt, braucht nämlich Stabilität. Wir sind zu Brüssel an diesem Moment am Gangen über den Stand von den Negoziationen zwischen Parlament, Kommission und Regierungen a puncto Reform von der Agrarpolitik zu diskutieren, aber auch a puncto Finanzperspektiven. Wir müssen nur aufwerten, ob man nach über den Weekend eine Solution kriegen, die uns dann erlauben, an der Plenarsession vom 1. bis 4. Juli zu Straßburg als Position festzulegen und hoffentlich zu einem Akkord zu kommen. Wir müssen also aufwerten. Merci, dass ihr mal gelauscht habt. Bis geschwind.